halt zusammen. Anlässlich der Karwochen ist es schwer vorstellbar, dass im ehemaligen Herzogtum Limburg einen symbolträchtigeren Ort gibt, um die Osterfeiertage in vollen Zügen zu erleben, als den Kalvarienberg von Moresnet. Dieser Ort, der zugleich friedlich und zutiefst harmonisch ist, bietet Gläubigen einen Rahmen der Andacht und Nichtgläubigen einen idealen Raum, um Harmonie und Gelassenheit zu finden. Wir befinden uns in Moresnet-Chapelle, in der Gemeinde Plombières, die einst zum Bank Monsen gehörte. Wir stehen an einem Ort, der wahrscheinlich zu den schönsten Kalvarienbergen der Welt zählt, dem Kalvarienberg der Marienkapelle von Moresnet. Die Geschichte des Kalvarienbergs von Moresnet-Chapelle ist eng mit der Person von Peter Arnold Frank verbunden, der am 10. September 1741 in Weiler-Sier in der Gemeinde Moresnet geboren wurde. Als Sohn von Lambert Frank und Marie Elisabeth Pelzer war er von Beruf Landwirt. Er gilt historisch als Initiator und Gründer der Maria-Wallfahrt, die unter dem Namen Maria Hilf am Eichen bekannt ist, auf Französisch Notre-Dame du Secours du Petit Chêne. Die Entwicklung des Ortes Moresnet-Chapelle setzte sich auch nach seinem Tod fort, mit dem Bau bedeutender Gebäude in der Nähe der Kultstätte. Dazu gehören das Josefsheim, das 1905 von den Franziskanerinnen der Barmherzigkeit erbaut wurde und nacheinander als Altenheim, Schule und Poliklinik diente, sowie das Foyer Jean Arnolds. Peter Arnold Frank litt an Epilepsie, einer Krankheit, die damals tödlich war. Von einer tiefen Marienverehrung beseelt und vor allem, um sich auf den tragischen Moment vorzubereiten, bat Peter seinen Eltern um eine kleine Statue der Jungfrau Maria zu schenken, damit er sie bitten könnte, bei Gott für ihn Fürsprache einzulegen. Um in Ruhe beten zu können, hüllte der kleine Peter eine Nische in eine Eiche und stellte die Statue dort hinein. Als er jeden Tag dorthin ging, um zu beten, stellte der kleine Peter zu seiner großen Überraschung fest, dass die Statue plötzlich nicht mehr da war. In der Überzeugung, dass sie gestohlen worden sei, kehrte Peter beschämt nach Hause zurück. Doch zu seiner großen Überraschung fand er die Statue in seinem Zimmer vor, wo sie auf ihn wartete. Dieses Wunder wiederholte sich mehrmals. Als Peter, ungläubig, die Statue schließlich in eine Holzkiste unter Verschluss nimmt, stellt er bei seiner Ankunft an der Eiche verblüfft fest, dass die Statue in der Nische auf ihn wartet. Dieses letzte Wunder ist das Zeichen seiner Heilung. Denn von diesem Moment an hat Peter Arnold Frank keine Krampfanfälle mehr gehabt. Zahlreiche weitere Wunder ereignen sich in Moresnet-Chapelle. So wird die gesamte Region zwar wiederholt von Tierseuchen heimgesucht, die unter dem Vieh verheerende Schände anrichten, doch Moresnet-Chapelle bleibt jedes Mal auf wundersame Weise verschont. Schließlich genügt es ein einziger Blick auf die unzähligen Votivgraben in der Marienkapelle, um zu erkennen, dass hier etwas Außergewöhnliches vor sich geht. Eine zugleich diskrete und zutiefst wohlwollende Präsenz für alle, die die Schwelle des Heiligtums überschreiten.
Peter Arnold Frank verstarb unerwartet am 29. November 1801, was im französischen republikanischen Kalender dem Monat Brumaire des Jahres 10 entsprach. Seine Leiche wurde auf dem Land bei Hergenrath gefunden. Die offizielle Sterbeurkunde, verfasst von Louis Chabert, dem Bürgermeister der Gemeinde Hergenrath, berichtet, dass die Leiche auf einem Weg liegend gefunden wurde. Ein Chirurg aus Aachen namens Werner Born wurde hinzugezogen, um die Leiche zu untersuchen, und stellte keine sichtbaren Verletzungen fest. Aufgrund der medizinischen Erkenntnisse jener Zeit kam man zu dem Schluss, dass Peter Arnold Frank eines natürlichen Todes oder an Erschöpfung gestorben war. Peter Arnold Frank wurde anschließend auf dem alten Friedhof von Morsnet beigesetzt. Und eine Gedenktafel an der rechten Wand der örtlichen Kirche weist heute auf diesen Ort hin. Ein zweites Denkmal zu Gedenken an Peter Arnold Frank befindet sich in Hergenrath, genau an der Stelle, an der er verstorben ist. Ursprünglich markierte ein einfaches schmiedeeisernes Kreuz, das an einem Baum befestigt war, diesen Ort. Dank eines großzügigen Spenders wurde dieses Kreuz durch eine Kapelle ersetzt, die nach den Plänen des Lütticher Architekten Poncelet errichtet wurde. Die 1978 eingeweihte Kapelle beherbergt das ehemalige Eisenkreuz sowie eine Nachbildung der Marienstatue. Obwohl sie 2002 durch einen Brand teilweise zerstört wurde, wurde sie rasch wieder aufgebaut, um das Andenken an Peter Arnold Frank, den Gründer der Wallfahrt, weiterhin zu ehren. Eine Fortsetzung dieser Episode folgt sehr bald. Wenn Ihnen meine Arbeit gefallen hat oder wenn Sie sie nützlich und gut gemacht finden, denken Sie daran, sich an Doc von Limburg zu abonnieren, dem Kanal treu zu bleiben, anderen davon zu erzählen und die Videos zu teilen. Viele weitere Videos und Serien kommen sehr bald.